Im 2.000 Einwohnerdorf Wacken in Schleswig-Holstein hat heute die Neuauflage des Heavy-Metal-Festivals Wacken Open Air begonnen. Bis Samstag treten 150 Bands auf 8 Bühnen auf. Die Polizei meldet bislang eine entspannte Stimmung. Auch die Anfahrt der 75.000 Fans sei weitgehend reibungslos verlaufen. Die Veranstalter kündigten an, wegen der hohen Temperaturen zusätzliches Trinkwasser bereitzustellen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017